Die USA begrüßen eine neue Covid-19-Untersuchungskommission der WHO, die die chinesische Herkunft des Virus weiter erforschen will. Der amerikanische Geheimdienst teilt mit, dass die Taliban die Hauptstadt Kabul zwischen 3 Tagen und einer Woche umzingeln könnte. Außerdem gab der Sprecher des Pentagon John Kirby bekannt, dass man mit der Evakuierung des Botschaftspersonals in Kabul begonnen hat. Obwohl die Vereinten Nationen die Senkung der CO2-Emissionen fordern, unterstützt China immer mehr Projekte mit einem hohen CO2-Ausstoß. Apple und die Alphabet-Tochter Google stehen seit Monaten in der Kritik, mit ihren App-Stores ein Quasi-Dupol zu bilden und ihre Marktmacht gegenüber Softwareentwicklern auszunutzen. Ein neuer parteiübergreifender Gesetzentwurf im US-Senat sieht vor, die beiden Tech-Riesen nun härter an die Kandare zu nehmen. Es gibt neue Erkenntnisse, dass Pakistan und Afghanistan als Gehilfen Chinas bei der Unterdrückung von Uiguren fungierten. Uigurische NGOs veröffentlichten nun einen Bericht, in dem Bericht wird dargelegt, wie China schon seit 1990 Uiguren in Afghanistan und Pakistan verfolgt. Bis 2001 wurden 27 Uiguren nach China ausgeliefert, andere Uiguren wurden durch pakistanische Sicherheitskräfte verhaftet. Die Flutopfer in der Schwarzmeerregion in der Türkei erhöhen sich auf 38. Der Gesundheitsminister teilte mit, dass 32 Menschen in Kastamon und 6 in Sinop der Flut zum Opfer fielen. Auch in China in der Region Hubei sind 21 Menschen bei Fluten gestorben, 4 werden vermisst. In den USA wurde im Juli ein Rekord bei der illegalen Migration über die mexikanische Grenze festgestellt. Die Zahl der illegalen Migranten übersteigt 200.000 und stellt den höchsten Wert im Jahr 2021 dar.